Moin zusammen an alle und herzlich willkommen zu meiner nächsten Trail-Preview. Den Trail, den ich jetzt fahren werde, der Nancy Bonebreaker Trail, den kennt ihr auch wahrscheinlich schon. Und zwar habe ich da so eine Art kleinen Vlog mal draus gemacht. Genau, und den wollte ich jetzt einmal komplett euch zeigen, auf quasi POV-Style. Sind vielleicht nicht die besten Bedingungen heute. Gerade eben war noch alles gefroren hier oben. Wir sind doch ziemlich weit oben auf dem Berg. Jetzt ist alles aufgetaut, dementsprechend ist alles extrem nass. Ich denke mal, es wird sehr rutschig sein. Ja, im Endeffekt mal gucken, wie ich runterkomme. Runter geht's ja irgendwie immer. Und dann wünsche ich euch jetzt ganz viel Spaß bei der Trail Preview. Und zwar beginnt es relativ steil und rutschig. Hier ruhig die Bremse benutzen. So. Hier runter. Rauf. Über die Wurzeln hier hoch. Anlieger. Ein Sprung. Und direkt in die Bremse, weil jetzt kommen ein paar fiese Absätze. Gerade Wurzel fällt. So, ein bisschen was Appell ist leider auch bei dem Trail dabei. Camber erinnert ein bisschen was an den Enduro Trail Willingen. Oh. So. Dann geht's weiter. Nächster Abschnitt. Ebenfalls relativ slippery Einstieg. Jetzt kommen zwei Anlieger. Drop. Oh. Wurzeln. Oben bleiben, vielleicht das Hinterrad ein bisschen was umsetzen. Stufe, Anlieger, hoch da. Und da oben ist ein Baum im Weg. Okay, ich habe mich jetzt unter dem umgestürzten Baum platziert, um den Rest noch fahren zu können vom Abschnitt. Würde ich sagen, weiter geht's. Ebenfalls auf Camber und echt rutschig. Und einfach auf die Piste rein. So. Letzter Abschnitt. Und weiter. Reinfallen lassen. Hier ist ein Schiefer, habe ich gerade gemerkt. Und runter da. Puh. Kleiner Fail. Egal, passiert. Und nochmal hoch und nochmal. Oh, da kam ich nicht mehr rum. Dann immer abspringen. Und hoffen, dass man oder gucken, dass man auf den Füßen zuerst landet, egal wie. Nochmal das Ganze. Und hier unten rein. Thank you.
und mal wieder. Köpfchen ein. Und hier runter. Geschafft. Immer wieder spannend bei der Nässe.